Grüß di zur Podcast-Demo, die ich vor kurzem angedroht hab. So wird sie ungefähr ablaufen. Ich such mir ein paar Themen außer, oder zumindest einmal eins oder zwei. Heute sind's genau zwei Themen, über die ich mit euch reden möchte. Und ich bin gerade am, wie sagt man, ja, ich bin gerade am Versuchen zu erstellen, wie ich verschiedene Sachen ausschneiden kann aus Dings und als PNG dann nehmen kann. Wie du siehst, es sollte sich gleich einblenden ein kleines Erdmännchen. Dazu komme ich gleich. Warum und wieso? Ich mag diese Tiere einfach. Sie sind einfach knüppelsüß und ja, ich mag die Tiere einfach. Und jetzt haben wir gedacht, ich nehme das als Ersatzkanalmaskottchen in dieser Richtung. Was ich dir jetzt da sagen will, ist als erstes Thema YouTube und das Thema Musik. Mir ist es vor kurzem schon passiert, dass YouTube mir ein Video weltweit gesperrt hat, jenes irgendwas drinnen gehabt hat in 12 Sekunden Länge auf ein 9 Minuten Video oder 12 Minuten Video, was das war, und das Video war weltweit gesperrt. Und aufmerksame Abonnenten haben sicher schon mitverfolgt, dass ich mittlerweile sehr viel Musik selber produziere für meinen Kanal. Eben auch daher mein Projekt Under the Blue Sky, gell? Was jetzt ein bisschen länger dauern wird, da ich Mitte des Jahres, ich muss ein bisschen sparen jetzt da für private Sachen, für private Dinge, und nebenbei spare ich noch, dass ich mir, wenn es ein Angebot gibt, über Magix den Music Maker aktualisiere. Derzeit läuft der Music Maker auf der uralt Version Rock Edition Nummer 6. Den möchte ich dann ein bisschen aktualisieren, auf den neuesten Stand bringen und mit meine über 40.000 Dateien, die ich auf einer anderen Festplatte gespeichert hab, neu anzufangen. Ich muss aber offen und ehrlich gesagt gestehen, ich muss mich übers Abmischen der Musik, wie ich was abmischen kann, muss ich mich aber erst informieren, was das so Abmischen für Dummies, gell? Da hab ich zwei, drei Seiten gefunden über Google. Das heißt, viel lernen und viel lesen für mich jetzt da. Eben, ich bin kein Ass in Englisch, gebe ich offen und ehrlich gesagt zu. Ich kann gerade mal das alte Schulenglisch, was ich vor 20 Jahren gelernt hab. Es wird ein bisschen Zeit in Anspruch nehmen, bis ich soweit bin. Drei, vier gute Songs oder Intro-Songs sind mir schon gelungen. Da bin ich auch relativ stolz drauf. Aber ich möchte in Zukunft auch, wenn ich ein Intro erstelle, die Musik dann auch ein bisschen auf den Hintergrund abstimmen, gell? Wenn ich was mach, ich hab auch schon eine zweite Idee, das wird ein bisschen, wie gesagt, das nimmt alles erst Fahrt auf. Ich werd dann später, wenn alles unter Dach und Fach ist, werde ich euch dann auch real, wie sagt man in der heutigen Zeit, real time oder so, reelle Vlogs dazu zeigen, dass ich was fotografiere oder film und dann eine Erklärung dazu angebe. Kommt später. Aus einem einfachen Grund, weil ich bin ein Mensch, ich fang jetzt nicht was an, was ich dann nicht fertig mach, gell. Meinen alten Kanal hab ich zwar auf einmal gelöscht und ich hab jetzt auch da wieder zigtausend Dateien gelöscht vor einem halben Jahr, weil ich einen Fehler gemacht hab, aber wenn du einen Schaden hast, ja, ist ja wurscht jetzt, aber du weißt, was ich mein, gell. Wie gesagt, ich werd viel Arbeit einstecken in diesem Jahr noch. Und zwar, der Arbeits-PC wird im Wohnzimmer stehen, da kann ich euch dann, wenn der Tisch und alles soweit fertig umgebaut ist, zeige ich euch das. Ich werd im Schlafzimmer also eine kleine Ecken einbauen mit dem alten PC, so ein kleines Tonstudio, weißt du, was ich mein? Mit so ein bisschen so ein Schall abisoliert, da möchte ich was schauen, schallisoliert hin und her, dass ich da was zusammenbaue, den alten PC, den Windows 7 PC, den möchte ich dann auch so herrichten, dass ich den dann für drüben hab, gell? Also dass ich mit dem Mikro, mit dem ich jetzt da einrede, übers Podcast, dass ich hergehe und zwei Ständer hab, so Schwenkarme, wo ich dann nur hergehe, Is Mikro aussteck, im Wohnzimmer mitnimm ins Schlafzimmer, einsteck oder einitue in den Schwenkarm, ansteck und in PC einschalt, über den Monitor laufen lass und hin und her. Und dass ich da dann zwischen Wohnzimmer und Schlafzimmer hin und her agier oder hin und her spring, gell? Es ist sehr zeitaufwendiges Hobby mittlerweile schon. Ich verbring sehr viel Zeit mit dem Thema, aber wenn's net perfekt is, würd ich's aa net bringen wollen oder wenn ich net den Glauben dran hab oder wenn ich net das Ergebnis hab auf perfekt, dann bring ich's gleich gar net, gell? Das war jetzt einmal das Thema Musik und warum das momentan Ausmaße annimmt. Ja, das war mal das erste Thema. Und eben da das eine Podcast-Demo is, gell, möcht ich euch jetzt da dann im Anschluss oder beziehungsweise jetzt als zweites Gesprächsthema noch mit einfügen, bei Gwinkun, wird in der Videobeschreibung verlinkt, die Herrschaften, also Ronny, Marlene und Heiko, die verfolge ich seit, boah, ich glaub, fast 5 oder 6 Jahre. Und mit die Herrschaften bin ich heut noch in Kontakt. Schauen auch regelmäßig bei mir vorbei. Muss ich mich echt bedanken einmal bei euch drei. Ich mein, bei euch zwei, bei dir, Ronny, und bei dir, Marlene. Den Heiko sieht man sehr selten. Schade eigentlich. Und die haben oft gehabt so Let's Play and Talk, gell? Und in der Videobeschreibung wird auch noch verlinkt sein ein Bericht oder zwei Berichte zu dem Thema MMORPG in Minecraft. Jo! Wenn das kommt, kommt es bei mir am Kanal, aber auch unregelmäßig. Es wird zwar in derzeitige Spiele drinnen sein, aber auch unregelmäßig. Gell? Also, es wird nicht oft kommen. Wenn's kommen wird, dann wird's am Sonntag kommen. Und ich werd es aber auch noch früh genug Bescheid geben, wann das kommt und hin und her. Da werd's dann eh immer wieder einen Sendeplan sehen von mir, wann was kommt. Also von dem her, seid's versorgt am Kanal. Ich entschuldige mich aber gleich einmal, dass das momentan bei mir am Kanal ein bissel sehr zäh wie Gummi dahingeht. Immer nur etappenweise, etappenweise, etappenweise. Für die schaut es aus, als gangert nix weiter. Im Hintergrund is a Menge weitergegangen. Das möcht ich dir dann auch zum Schluss des Videos zeigen. Also fassen wir nochmal zusammen die erste Podcast-Demo. Musik is in Arbeit für den Kanal. Under the Blue Sky wird gleich zeitgleich mitgeschluckt. Da möcht ich noch einiges machen. Der Music Player, der Music Maker wird im Laufe des Jahres aktualisiert, auf den neuesten Stand gebracht. Is Mischpult, was ich vor geraumer Zeit einmal angesprochen hab, wird gekauft und besorgt und ich möcht es wirklich anfangen, auf ein bestimmtes Niveau zu bringen. Ich erklär jetzt meine Sichtweise dahingehend. Viele werden das wahrscheinlich nicht verstehen. Ich bin aus Leoben, das ist eine 24.000 Seelen Gemeinde in der Obersteiermark. Und da ist die Metal-Gemeinde relativ klein. Wenn sie 500 Mitglieder hat, ist das viel. Ich persönlich hab zurzeit oder auch zukünftig nicht die Zeit, dass ich mir jetzt einen Proberaum such, dass ich mir ein Schlagzeug kauf und mir Mitmenschen such, die vielleicht meinen Musikgeschmack teilen und dort vielleicht mit einer Band was anfangen. Die Zeit hab ich einfach nicht. Ich geh momentan zwei Schicht arbeiten, Frühschicht und Nachmittag. Mir bleibt so schon wenig Zeit, da ich noch andere Interessen als YouTube hab. Die Freundin sieh ich derzeit am Wochenend und unter der Woche hier und da mal, da wir Gegenschicht haben. Und die möcht ich natürlich auch sehen, gell? Das müsst ihr halt auch ein bissel verstehen. Und Magic Music Maker bietet mir halt in der Hinsicht ein bissel en Alternativweg, mich hier auch kreativ zu entfalten, gell. Hab jetzt alles fertig gekriegt. Mir haben Music Maker, die Musik auf YouTube. Dann haben wir die, na, wie heißt's? Was haben wir noch gehabt? Minecraft haben wir abgesprochen. Dann in puncto Let's Play und Talk, Minecraft und hin und her. Ja. Dann, warum ich mich so entschieden hab. Und jetzt zum Abschluss wirst du am Ende dieses Videos noch ein kleines Intro sehen. Das ist jetzt vorgestern fertig geworden. Ich hab mich da ein bissel gespielt mit einem neuen Song. Dieses Intro wird demnächst bei SmackDown vs. Raw kommen. In der ersten Märzwoche geht's dann los mit dem Undertaker und danach mit Edge, wie ich schon versprochen hab. Und das werden wir dann auch durchziehen innerhalb von 14 Tagen. Gell? Passt. Also dann wünsch ich dir viel Spaß beim Intro, was jetzt dann gleich kommt. Ich hoff, dir hat die Podcast-Demo einmal gefallen, wie es ausschauen könnte. Und Ende März dann haben wir die nächste Kanal-News-Folge. Da hab ich schon zwei Themen zusammengefasst und es sollte dann in den nächsten Tagen die erste neue Zuschauer-Feedback-Folge kommen, wo ich dann auf eure Kommentare eingehe. Also der Kanal wird ein bissel persönlicher, gell? Und ich werde schauen, dass ich in Zukunft euch mehr mit einbeziehe. Also dann, bis zum nächsten Mal dann. Pfiat di und einen schönen Sonntagabend euch noch. Baba!